Hi Leute und herzlich willkommen zurück zu F1 2015. Wir sind jetzt in Spanien oder wir kommen jetzt zum nächsten GP-Rennen, das ist in Spanien. Und ja, letztes Mal hatten wir ja ein paar Probleme. Da hatten wir zwei Zwischenfälle oder drei sogar, ich bin mir jetzt gar nicht mehr sicher, aber wir hatten schon mehrere Zwischenfälle und jetzt heißt es einfach für dieses Rennen Punkte holen, dass wir wieder vorne dabei sind, weil sonst sieht es langsam nicht mehr gut aus für uns und das ist dann nicht mehr so gut. Es ist 14 Uhr hier in Catalunya und somit Zeit für das heutige Qualifying für den großen Preis von Spanien. Spanien hat eine Strecke, auf der es öfters zu unerwarteten Ergebnissen kommt. Es ist also schwierig einzuschätzen, wer im heutigen Qualifying vorn liegen wird. Wenn man ein gutes Gesamtpaket zusammenstellt, das zur Strecke passt, dann kann man die anderen Teams einholen, so wie Pastor Maldonado es 2012 im Williams geschafft hat. Ferrari hat eine gute Statistik auf dieser Strecke. Ich glaube aber, dass Mercedes heute ein starkes Qualifying hinlegen wird. So, und ja, Reifenwahl ist natürlich klar, wir nehmen die Option-Reifen, die weichere Reifen, damit sind wir ein bisschen schneller auf der Strecke. Und los geht's, hoffen wir mal, dass wir hier eine gute Position holen. Hoppla. Ah, es ist eine schwierige Kurve. Oh, ja, hier ein bisschen zu schnell gewesen. Ja, das war nicht schlecht. Aber diese Kurve hier ist ein bisschen schwierig. Hier kann man normalerweise Vollgas durchfahren in der normalen Formel 1 oder in der realen Formel 1. Aber hier geht das irgendwie nicht. Oh, ja, und hier war ich zu schnell. Und was haben wir? Haben wir die Pole? Ich weiß gar nicht. Was haben wir für eine Position? Dank Fernando Alonsos fantastischer Rundenzeit startet er im morgigen Rennen von der Pole. Eine großartige Leistung für den Spanier. Er weiß einfach, wie man punktgenau eine tolle Runde fährt. Ich glaube, er freut sich über die Pole, auch wenn man es ihm nicht ansieht. Ja, unglaublich. Da haben wir die Pole. Und die Zeit, die wir, also der Zeitunterschied zu Hamilton, das ist auch unglaublich. Wahnsinn. 400 Hundertstel, das ist wirklich nicht viel. Ja gut, dann ist schon mal ein guter Start für Punkte zu holen in diesem Rennen.